Guter und gnädiger Gott, wir kommen heute in deine Gegenwart mit einem Herzen voller Dankbarkeit und Demut. Wir danken dir für dein Wort, das uns Anleitung und Trost bietet. Heute rufen wir dich an, inspiriert von Psalm 1, der uns lehrt, wie wir ein Leben führen können, das dir gefällt. Herr, wir bitten dich, schenke uns die Gnade, wie der Baum an Wasserbächen zu sein, stark und fest im Glauben. Lass uns nicht den bösen Ratschlägen der Gottlosen folgen, sondern fülle unser Herz mit deinem Wort, damit wir in deinem Willen wandeln. Wir flehen dich an, mach uns sensibel für die Schönheit deiner Schöpfung, damit wir deine Herrlichkeit in allem, was du geschaffen hast, sehen können. Hilf uns, uns von den Verlockungen dieser Welt nicht ablenken zu lassen, sondern unsere Freude in deinem Gesetz zu finden. Gib uns die Standhaftigkeit, nicht auf den Weg der Sünder zu geraten, sondern im Licht deiner Wahrheit zu wandeln. Lass uns Tag und Nacht über dein Wort nachdenken, damit wir in Weisheit wachsen und Frucht bringen können. Herr, du kennst unsere Schwächen und unsere Tendenzen, von deinem Weg abzuweichen. Bitte, gib uns die Kraft und die Entschlossenheit, standhaft in unserem Glauben zu sein. Lass uns in deiner Liebe und deiner Weisheit verwurzelt sein. Wir danken dir, dass du unser Gebet hörst und uns dabei hilfst, nach deinem Wort zu leben. Möge unser Leben dir zur Ehre gereichen, so wie der Baum, der Frucht trägt, zur Freude seines Gärtners wird. In Jesu Namen beten wir. Amen.